Hey ho, Creatober, heute Lagerfeuer. Ich habe ein bisschen hin und her überlegt, aber mir ist mal wieder nichts Besseres eingefallen als wir haben sowieso gerade Lagerfeuer bei Nacht oder irgendwie sowas in der Richtung als Thema für eine Season Stage. Also mache ich eine Stage hier, bitte. Ja. Ich war relativ schnell bei irgendwas Waldmäßiges mit einer Feuerstelle. War dann so, jetzt aber denn schon wieder irgendwie so, wie nennt man das? Eher Landschaft wie Bühne. Habe ich kurz überlegt, mach ich was anderes und war dann so, nö. Ich habe diesmal da unten so einen Strich gezogen. Dadurch sieht man, dass da die Bühne ist. Also, quasi eine Bühne. Ja. Ich wollte ein bisschen Wäldchen machen und dann in der Mitte so ein, sieht man ja gerade schon, so ein Steinkreis, wo dann so ein bisschen Feuer drin ist, aber in den Steinkreis auch noch genug Platz ist, dass da dann die Charakter sein können und Performance machen und so. Ja, das war der Gedanke, ne? So viel mehr habe ich nicht gedacht. Und dann habe ich da halt immer mehr Farbe raufgehauen, damit das einigermaßen aussieht. Und dann habe ich da noch mehr Farbe und da noch mehr Farbe und hier noch mehr Farbe und dann hier ein paar Sternchen und hier ein paar Zuschauer und dann noch mal ein bisschen Gedöns zum Feuer und dann Kida und Rabum. Explosion. Stages fertig. Ja, ist Feuerchen, ne? Mein Hirn hatte irgendwie gleich Hexen im Kopf. Man könnte aber auch alles mögliche andere davor setzen. Da wir im Moment Chord-Thema Elemente auch noch haben, könnte man irgendwas Feuer-Elementarisches. Das war kein Satz. Aber ihr versteht, was ich meine. Chordtechnisch da drauf schicken. Aber gerade zu Halloween passt es, glaube ich, auch ganz gut. Wie gesagt, Hexen, aber man könnte auch irgendwas Geist-Chord-mäßiges oder alles Mögliche eigentlich dahin packen. Oder? Was sagt ihr? Schon, oder? Ja, das war's für heute. Würde ich sagen, ja doch, mir fällt spontan gerade sonst nichts mehr ein. Das ist das Bildchen für heute und damit sage ich Bye-bye und bis morgen. Ciao!